Hey hallo Leute und willkommen zum nächsten Part von meinem Let's Play For Age Total War. Und ich merke gerade, ich sollte vielleicht bei den Optionen Speech vielleicht ein bisschen abstellen. So. Eventuell ist es in der Vergangenheit ein bisschen lauter gewesen. Ich hätte jetzt da nicht Paved Roads. Paved Roads. So ein bisschen Money, Money, Money. Paved Roads. Ich habe keinen Inbox, ist das richtig? Das ist Frechheit. Gut, Paved Roads. Wir brauchen überall in unserem coolen Land Pflasterstraßen, um unsere Truppen möglichst schnell können von A nach B bringen. Apropos A nach B, ich wollte die Schwerkämpfer. Jetzt! Now! Und ihr bildet euch bitte fort, und zwar in unserem coolen Fornost. Du auch noch Alagash. Ja, so. Haben wir jetzt eigentlich langsam unseren coolen Markt? Gut, zwei Runden. Kann ich in Khartoum schon irgendetwas? Nicht gross Lustiges. Unser Friend da hat noch 11 Axtkämpfer. Ja, Holidays ist over, ich weiss. Yes, my lord. Das Ziel ist eigentlich, dass wir jetzt weiter Richtung Gundabad marschieren, wo die Zwerge schon recht Dampf machen, so wie es aussieht. Ich hoffe, die nehmen Gundabad. Your orders, my Dann lord. habe ich da nämlich Ruhe von dieser Seite. Wie weiter, viel weiter Ruhe, also eigentlich weiter nach Osten. Ich weiss nicht, ob das ganz gescheit ist. Obwohl, eigentlich eine grosse Stadt dort oben mit einigen Leuten wäre andererseits auch mal gut. Auch wenn es alles Orks sind, dann haben wir lustige Ork-Untertanen. Das ist ein bisschen der Fehler eigentlich von dem Spiel, dass wir eigentlich den Ork-Untertanen haben, weil wir sonst ja eigentlich alle massakriert hätten. Und sonst auch Menschen dort ansiedeln plötzlich ist gar nicht so möglich. Yes, my Wo lord. sind die hin? With honor, as What the you fuck, wo sind command. die hier? Hä? My lord. Hat sich zurückgezogen? Ah, okay. Quietly. Ich wollte natürlich seine Hauptstadt retten. Coming of Age. Interessant. Take Settlement, ja. Das habe ich vor, my friends. Kann ich das jetzt noch ein bisschen ausbauen irgendwie? Also 3000 wäre eigentlich nicht so schlimm. Aber ich baue da gleich mal etwas, um es ein bisschen mehr steigern. Und in einer Runde haben wir jetzt da endlich mal einen besseren Markt. Du gehst selber, genau. Du gehst zum Aragorn. Your orders, my lord. Aragorn, ja immer. Ich mache vielleicht mal einen neuen Titel. Ich mache das eigentlich zum Beispiel wie jetzt, die Aufnahme einfach stoppt, wenn ich das Spiel einmal gespeichert habe. Ich hoffe, das ist vorher eigentlich nicht lang nicht passiert. Das ist die Taste, die ich leider drücke zum Spiel speichern. Fuck. Aber es hat schon geklappt und sonst haben wir nicht so viel verpasst. Ich habe eigentlich das Spiel erst die letzte Aufnahmesession kurz gespeichert. Zack, zack, zack. Ui, ich sehe gerade, wir werden angegriffen. Ich kann nicht so viel machen. Ich könnte abhauen. Aber ich möchte eigentlich mal schauen, wie die fighten. Yes, my lord. Preparing the men to attack. Was ist das gewesen? So, was sagt ihr? Vögel. There stand the enemy. Wow. There stand the enemy. Und da ist noch ein fucking Aztekentempel drin. What the fuck? Warum? Ein Azteken. Es tut mir leid, ich habe vorher, als ich das Haus bestaunt habe, nicht gemerkt, dass es nicht mehr weiter aufnimmt. Das hat auch einen Grund. Was? Macht mal etwas. Es hat einen Grund, und zwar habe ich zu viel Speicherplatz gebraucht auf der Festplatte. Only half our force remains. Verarscht, jetzt verliere ich das noch. Auf jeden Fall, wir haben denen eigentlich recht aufs Maul gegeben. Und wir werden schlichtweg überrannt, so wie es aussieht. Ja, wir werden recht überrannt. Our general lies slain No. upon the battlefield. Okay. Naja. Überlebt wahrscheinlich keiner. Run! No way. Tschüss. Ah nein, einer überlebt. Geile Sache. Hopp, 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 hau ab. Our army is tiring. Nein, come on, das schaffst du. This Ah, defeat fuck. is a bitter drop to swallow. Next time it'll be a Fuck, die haben sogar mehr von mir gebracht als ich von ihnen. Frechheit. Okay, vielleicht bringen sie eben doch nicht so, sie sind recht teuer. Irgendwie. Die anderen, die Blade Masters, habe ich jetzt gedacht, dass sie irgendwie viel, viel besser gewesen sind. Ja, jetzt haust du ab, oder? Jetzt finde ich deine Stadt, du Blöde. Rüebli fressen, du. Orders. Warrior under Siege. Ah, jetzt doch hineingeschafft. Market! Merchant Bank! What? Ich wollte Merchant Bank haben. Library in Shedun. Hauen wir da noch so eine School rein. So, Latash under Siege. 3000, jetzt machen wir echt Köln gerade im Moment, so wie es aussieht. He? Gut, du gehst natürlich weiter in die Richtung. Du kommst auch wieder da runter. Die Armee wieder fit machen. Zwei Runden haben wir auch noch das Grössere. Jetzt sieht es da unten aus. Du Yes, gehst langsam my lord. wieder zurück. So. Yes. First, I will take your lands. Then your lives, ha ha ha. Ich würde auch noch irgendetwas Cooles bauen, nein. Ich habe immer noch Schiss, dass die Stadt ein bisschen zu exponiert ist da. Aber was willst du machen? He? Wir haben die Möglichkeit dazu, um wirklich etwas anderes zu machen. Jut. Ich muss das Spiel wieder speichern. Carn Dûm geht's eigentlich recht gut im Moment, so wie es aussieht. He? Wir sind schon mehr Prozent von uns als von ihnen. Was recht geil ist, das heisst, man könnte die Stadt wirklich mehr umnutzen mit der Zeit. Und eine neue Brut für uns. Yes! An mit! Was haben wir? End of Turn Report. Aha. Irgendjemand geheiratet. Interessiert mich eigentlich nicht. Ausser, dass wir eine neue Frau bekommen. Nein. Es ist ja immer so, neue Frau heiraten bedeutet vielleicht größere Chancen, dass wir nachher Generals bekommen mit der Zeit. Auch noch stable. Und gute Generals ist recht gut. Fürs weitere Vorgehen, das ich nachher weiter plane. Okay, ich bin kein Lustiger. Vielleicht lade ich das doch mal. Ja, das lade ich. Auch aus Prinzip. Etwa so wird wahrscheinlich ein neuer Total War aussehen. Wahrscheinlich ein bisschen geile Grafik. Hallo Leute und willkommen, ja, da bin ich wieder. Warum haben wir keine Musik? Egal. Warum haben wir keine Musik? Sound. The fuck. Es ist alles gleich. Ja gut, das sollte nicht gehen. Auf jeden Fall. Genau, mache ich nicht mehr den Fehler, um die irgendwie zusammenfügen. Und weiter geht's. Wir ist leider vor dem Spiel noch abgestürzt, darum sehen wir jetzt uns Tag da wieder. Es hat irgendwie einen Speicherstand kaputt gemacht. Aber es ist zum Glück nur das Autosave gewesen. Also nichts Weltbewegendes. Und wir haben einen neuen Sohn bekommen. Yes! Die Schule bauen wir da. Wir brauchen natürlich überall Leute. Stables haben wir da noch wollen bauen. Genau, das ist es gewesen. Autsch. Da bin ich leider schon an mein Headset angekommen. Es tut mir leid. Ich weiß gar nicht, ob man es gehört hat. Wahrscheinlich schon. Okay, jetzt sehen wir mal, wie weit wir eigentlich schon können reisen da. Allein mit den Straßen. Fortbilden bitte schön. Den Markt haben wir da unterdessen, hä? Und wir bräuchten da einen Merchants Bank. Jetzt muss ich die Stadt wieder ein bisschen zu versorgen. Da unten der Typ. Ich könnte echt da unten einen Wachturm bauen, wo es zeigt, dass unsere liebe Verbündete schon da unten eine Stadt eingenommen hat und eigentlich recht am Fighten ist. Interessant, interessant. Wächst unsere Stadt? Nein, gar nicht. Und die 2%, 12 Leute, geile Sache. Warte mal, Low Tax, Normal Tax. Das bringt gar nichts. Okay. Aber immerhin die Städte wachsen mal ein bisschen schneller. Ich sehe jetzt mit dieser Stadt aus, hat die viel... Die hat sogar recht viele Einwohner. Das ist geil. Nächste Runde. So. Noble and Sohn, yes. Kommst du langsam keine Übersicht mehr über. 1,5%, ey, das kann's doch nicht sein, oder? Das ist ja fast schon ein Witz. Requires unit in the region. Das ist doch hure fett. Ich sehe eigentlich, die werden eigentlich fast doppelt so gut. Na gut, nicht gerade doppelt so gut, aber Defense sind so riesige Maschinen. Und kostet eigentlich gar nicht so viel mehr. Sehe ich grad. Gut, Attack und Charge Bonus sind nicht so viel weniger. Krass. Du kommst zurück. Schaffst du es? Nein. Du kannst dich eigentlich wieder oben sammeln. 151 sind die insgesamt, okay. Das ist interessant. Das ist Spion. Ich könnte eigentlich mal... Aha. Was ist das? Heavy Morax. Geile Sache. Das sind Araber Warriors. Okay. Die Runden bis aufgeben. Ich glaube, ich warte mal die 3 Runden. Einfach weil ich es chillig finde, um die Stadt belagern, ohne Leute zu verlieren, weil wir recht viele Leute verloren haben. Ich kann aber irgendetwas Nützliches noch investieren in Wirtschaftsgebäude. Nix. Die 26, das wächst eh nie mehr im Leben. Ich würde, glaube ich, sparen mal da für den Merchant. Ich heide gar nicht. Ich bin in die Stadt gegangen, was willst du? Blöde Sache. Als Meerreif würde ich eigentlich gerne mal mir einverlieben. Ich weiß ja nicht, warum es jetzt, wenn die Runde um es geht, keine Musik mehr hat. I don't know. Scheinbar hat das Spiel keine Lust mehr. Und irgendwann mit... Ich schicke mal den da hoch. Komm. Irgendwann ist ein lustiger Buddy von uns volljährig geworden. Da. Okay. Der Buddy. Den schicke ich jetzt nicht mehr ganz hoch. Weil eigentlich der weitere Krieg nicht mehr dort oben wird stattfinden. Fortbilden, dann machst du nochmal von denen. So. Ballista Maker, ja. Vielleicht schon dann das, hä? Du nicht ein Cavalry. Wäre vielleicht nicht schlecht. Zwei Runden. Weiter. So. End of Turn Report. Was haben wir? Retrain complete. 61, okay. Tun wir das auch noch fortbilden. Ich finde, da würde sich das sogar lohnen, die neue Stall zu machen. Oder Archer Range, Cardolan Archer tun eine. Local Archers, Cardolan, die habe ich doch schon, aber nur zwei. Ich glaube, ich mache das mal. Und wir sehen uns in der nächsten Aufnahme. Es ist ein schönes.